Do you feel the vibes? Also, ihr könnt auf jeden Fall mal versuchen, Ausrufezeichen 12. Das ist bei Simon und mir. Ich habe das gerade nochmal in meinen Chat reingepostet. Ich habe ja hier mein Hotkey. Hahaha. Ach nee, Ausrufezeichen 12H, Entschuldigung. Mann, ey. Es ist später. Wir haben gerade erst angefangen und du bist jetzt schon so heftig am struggeln. Ah, ich wollte gerade sagen, Sound. Alter, wo sitzt du denn? Ja. Ah, hier. Am Fensterplatz. Ich glaube, Simon ist der da. Ja, könnte sein. Oh, Ah. Wir sind Nachtisch noch immer. toll, das Essen nicht mal aufgegessen. Scheiße. Können wir Alter, hau ab! Boah, Alter, der hat richtig reingehauen. Ich bin fast platt, Tut Mann. weh, ne? Tut weh. Der Arm ist noch frisch. Der Arm ist noch frisch. Da steht da noch. Der verdammte Kater liegt einfach hinterm Fernseher mit dem Kopf bei der PlayStation 3. Ja, irgendwie brauche ich Hilfe gerade. Ja, wieso? Einfach dieser Anblick. Ey. Oh Mann, ey. Hamtaro sagt auch, selten so oft gelacht in einem Stream. Sehr gut. Mein Gehirn steckt an, ja. Hoffentlich mit uns. Über uns. Bestimmt nur über dich. Oh, Lynn hat nochmal 7,50 € rausgehauen und Benji auch nochmal 7,50 €. Hey, Digga, ich hab 4. Nee, 5 hab ich sogar unten. 5? Ihr Piercings auf jeden Fall, so. Das sieht aus wie ein Selfie, sagt Hamtaro. Ist so, ne? Krank, oder? Alter Schwede. Das ist 1:1. Das könnte dein neues Kanaldesign sein. Ich würde dir das für ein geringes Entgelt zur Verfügung stellen, auf jeden Fall. Es läuft einfach, es läuft einfach. Ja, das ist auch einfach, wenn du... Ich halt einfach mein Maul, Mann. Ja. Tierschutzverein für den Landkreis Rotenburg, Würme e.V. 200 €. Vielen Dank für Ihre Spende über 200 € an den Tierschutzverein. Ich danke euch, dass ihr dabei Sehr gut. seid. Sehr, sehr schön. Das machen wir auf jeden Fall. Machen wir das nochmal. So schnell nicht wieder. Ach so, oh. Do you feel the vibes?